Der Fischer Race Booster ist eine spezielle Plattenkonstruktion für einen unerreichten Flex. Wichtig ist die Kraftübertragung genau in die Skimitte. Genau das setzt Fischer an und revolutioniert das Ganze mit dem Race Booster. Die dreiteilige Bauweise der Rennplatten konzentriert die Kraft in die Skimitte. Dadurch haben wir eine schnellere Schwungeinleitung und vor allem einen kürzeren Schrauben.